Hallo miteinander und herzlich willkommen zum letzten Show von mir. Hallo? Was macht der? Habt das gesehen, Leute? Habt das gesehen? Ich hab's gesagt, ich hab's gesagt. Warte, musst mit viel, musst mit viel, bleib da, du Gesicht! Ach, ich bin viel zu langsam gewesen. Yes! Ah! Ja, genau. Eben, das letzte Show von mir und Moriquasir. Dort ist er. Ist alles okay. Ey, Gesicht! Gut, warte, Moment, ganz kurz. So, da sind wir auch schon wieder. Ich kann es wieder nicht sein lassen, muss da einen Krieg anzetteln. Das ist doch unglaublich. He? Nein. Wenn wir das Zeug zeigen, was meinst du? Ich bin jetzt gerade tot, ich habe keine Rüstung an im Fall. Ich bin Ist gut. Natural Beauty. Da. Ah, meine Cloud Potion. Danke Da sehr. ist. Habt ihr Etwas ja gesehen? geklaut. Habt ihr gesehen, Leute, das Fenster hat einen Sinn. Schau da, was kannst du da haben? So, eben, wir sind da, um euch mal den Server zu zeigen. Es geht so lange, wie es geht. Ich schätze, es geht so 20 bis 25 Minuten. Mein Baumhaus lassen wir aus. Alles, was wir gesehen haben, lassen wir aus. Das Baumhaus wird ja im Let's Play neu erstellt. Jetzt als erstes zu seiner Hütte. Die ist brand new, neu erstellt worden. Seit wie lang? Vor etwa 3 Tagen habe ich sie abgerissen, komplett und neu aufgebaut. Alright. Ja, und ich folge jetzt einfach dir wie ein Hühnchen. So, darfst du voraus? Nein, ich folge dir, zeig mir mal. Nein, da, geh rein. Alright. Ach, die Knöpfe. Okay, wow. Da ist dein eigener Verzauberungstisch mit Lampen. Hä? Klar, aber nur ein kleiner. Nur ein kleiner, ja, das Das langt. langt. Wir haben ja den grössten da unten, das langt. Voll, den sollte ich mal schön machen noch. Hä? Hat etwas. Da, schöne Küche. Also. Schön. Suchbereich und so. Ja, also mal schauen. Ja. Ah, ich voraus, geh du durch. Ja, mir doch Das ist dein Haus. Ich bin Gast, weißt du? Eben, Gast geht voraus. Du? Nein, Drei der Hausbesichtigung Palmen läuft. nicht. Ja, das ist wunderbar, Detail. Ne? Schau, wie lange das geht, bis er da durchkommt. Gratulation. Ich habe am Anfang verdammt geübt, wie ein Weltmeister. Ja, ich hasse die Knöpfe und die Türen, ich sag das, das ist so Genau mühsam. darum habe ich es gemacht. Ey, aber schau, hast du da wirklich keine Milch drin? Nein. Okay. Wieso? Sieht es bei dir weiss aus? Ja, es sieht weiss aus. Nein, Warte, ist ich muss dir das ganz leicht ein bisschen lauter stellen, weil jetzt hat es wieder so komisch umgeschaltet. Sorry. So, geht er schon wieder weiter. Nein, ich habe da keine Milch drin, das ist Wasser. Okay. Bist zwar immer noch leislich, egal. Hahaha. Du kommst sicher mit meinem Schwert. Ja. Aha! Alright, alles klar. Tada! Ja! Gesicht! Schnell weg! Alright. Versteckt kein Weg. Aha. Da ist also dein Privatlager. Ah. Cheater. Gerade dein hergecheatete Lama gesehen und so. Ah, mein hergecheatete Zeug. Ah, aber das, die Wolle hast du aus meinem Dings, gell? Das ist nur gefarmt. Ja, sicher ist das nur gefarmt. Voll geil. Seht ihr Leute, was das kann bringen kann, wenn es jemand geht, geht abfarmen, nicht so wie ich. Ah, du bist Du ja bist der voll viel Cheater. fischen. Ja. Ich bin noch nie go fischen in diesem Spiel. Oh, Also zwei auch einmal Stacks, ausprobiert. 2 Stacks und du willst nicht wissen, wie lange dass ich für die 2 Stacks gefischt habe. Das kommt an Voll, ja. WoW an, ich sag dir's. Ohne Scheiß. Ohne Scheiß, das ist so mühsam. Voll geil. So Dollar Münzen farmen. Oh shit. Das haben wir Oh alles ja, angefangen. 8,5 Stunden dort hocken und Ruten reinrühren. Nein, ich habe länger gehabt. Dann schaust du da mal in die Ecke rein. Ah, tauschen wir die. Ah, ja. Gluck, gluck, gluck. Danke sehr. Habe ich Nee, jetzt das- gebraucht. Bist wenigstens wieder mal sauber. Warte, lass mich noch kacken. Ja, viel Spass. Ah, danke. Jetzt kannst du auch eine halbe Stunde die Türen offen lassen, ich sage Ja. das. Würde ich sagen. Oh, ja, dann lasse ich offen. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir mal da durch. Natürlich mein herzlichen Dank an dich, Tommy. Ohne dich hätte ich den huren Scheissweg nicht geschafft. Gern geschehen, gern geschehen. Oh la, da hat es auch ein Remake gegeben. Yep. Hast du Ah, einen alles- freigelassen? Ah nein, es hat nur so ausgesehen. Nein. Ah ja, Das Leute, ist schon. ich habe eben meine Textur im GIMP selber ein bisschen bearbeitet. Einfach bis auf 2 Pixel habe ich einfach den Rand gelöscht. Bis auf 2 Pixel am Rand habe ich alles gelöscht, so soll ich sagen. Ah ja, genau. Wir haben extrem viel gecheatet und haben uns den Wall, den Dingswall, Holzwall, ein bisschen vergrößert. So, lassen wir mal auf die Seite da. Arsch. Und ich habe mir noch den Fly-Mod installiert, darum kann ich jetzt ein bisschen schneller sprinten. So, so hoch ist der Wall im Moment. Sag ja Cheater. Yep. Aber im Moment bin ich im Fall noch nicht am Fliegen gewesen, gell? Ich bin immer noch mit dir am Rumlaufen. Ich weiss, ich sehe es ja. Es sieht wunderbar aus, ich sag das. Gehen wir runter. Hä? Gehen wir Wo runter. gehst du? Wo gehst du? Hast du ausgetestet, wo kannst du reingucken? Oh, voll zu den Dings. Oktopussis. Oh, ich muss ganz schnell runter aus meinen Wägeli holen. Ah, ja, komm, ich gehe rasch ganz kurz den Leuten nochmal zeigen. Es hat sich zwar nicht viel verändert, aber es sind noch ein paar Truhen dazugekommen. Ja, das Lager ein bisschen vergrössert, da ein bisschen eine Leseecke gemacht und viel mehr auch nicht. Ja, voll. Ich weiss gar nicht, ob ich es gezeigt habe. Der Weg führt noch zu den Monsterfallen. Ich glaube, ich habe es in einem Let's Play mal gezeigt. Ich bin aber nicht sicher. Weiß nicht, ey, dort hinten steht einer. Ja, ist ja gleich. Was? Ist gleich. Einer steht ein Bogi. Mitte, Ah, ganz hinten. scheissegal. Mitte ist riskant. Gut. Ja, ich würde sagen, fetzen wir mal los, oder? Haben wir jetzt sogar noch Steine drin. Mhm, ich habe wieder ein bisschen gefüllt. Willst du vorausgehen? Ja. Ich habe da noch ein bisschen vertont. Und zwar, wenn wir da rüberkommen. Jetzt? Ja, man hat es nicht wirklich gehört. Ich habe Minecraft ein bisschen zu leise eingestellt, aber... So, fetzen wir mal rauf. Den Weg kennt ihr ja schon. Und alles andere jetzt wird neu sein. Auch ich kenne es noch nicht so gut. Sehr schön. Ich habe da noch eine Überraschung gemacht. Hä? Ich hasse Überraschungen, vor allem wenn sie von dir kommen. Schön, gell? Ah, Türli, kannst du allen nacken. Jetzt weiss ich, was das für eine Überraschung ist. Fleisch! Wow, schau, ein Vierfachhühnchen hat's gegeben. Schön, hä? So Leute, jetzt bin ich rasch Superman. Moment, geschwind. Ich muss rasch etwas zeigen. Ja, erzähl mal. Oh, hast du Out of RAM? Yep. Perfektes Timing. Perfekter könnte es nicht sein. So, also, erzähl mal von deiner Burg. Lass doch die Hündchen mal sein. Noch nicht viel zu erzählen. Alles neu in Ausbau. Alles neu in Ausbau. Gibt's irgendetwas, was man schon erkennt? Da der Brunnen nehme ich an. Ja, der Brunnen. Mit einem Hühnchen drinnen. Ach ja, dein schwarze Loch. Mein schwarzes Loch. Mhm. Irgendwann fliegst du noch dort runter. Ich weiss es. Ja, komm, geh Nein. schauen. Ich habe dir gesagt, ich habe das letzte Mal schon das Zeug kaputt gemacht. Ich habe das gesagt. Oh nein, hast du wieder einen Axt dabei? Nein, aber keine Rüstung. Ich muss Ja, nein, stylisch ich will jetzt da noch aussehen. nicht sagen. Es ist alles noch ein bisschen im Ausbau. Und die Hühner sind überall. Ja, ein Hühner-Junkie, du. Hühner sind geil. Hühner sind das Coolste, gell, Leute? Ja. Wow. Voll auf dem Burgwall, hä? Ah, ja, die Aussicht ist doch die geilste, würde ich sagen, wenn man meine schöne Burg kann anschauen kann. Also der viereckige Klotz. Ja, schön. Ja, musst nur schauen, die wird noch. Ja, Ja, Details hast du noch nicht so, hä? Solltest du noch ein Nein, bisschen nein, nur mal ein bisschen den Grundbau und. Achtung, Zombie. Ach, Jesus Gott. Ja, tipptopp, wenn wir uns in dem Fall überfetzen. Ja, würdest du auch sagen? Ja, mal Oder zu hast du dir noch etwas rüber. Wichtiges? Ich war ja schon lange nicht mehr bei dir gewesen. Tschu. Und jetzt müssen wir uns dann überlegen, wenn wir uns. Ja gut, die Wasserbrücke kennen die Leute ja, würde ich sagen. Würde ich auch meinen. Gehen wir Ja, nachher ja, die flieg Stege doch durch. mal schnell auf der Seite an, damit das Lava richtig anschauen können. Sieht Voll. nämlich recht episch aus, muss ich also wirklich sagen. Ja. Ich habe den Fly-Mod nicht. Also, Aus ja, es ist Prinzip wirklich noch schön. nicht. Ja, ich bin nur noch am Rumfliegen, Leute. Das ist so schlimm. Wenn ich anfange zu cheaten, darum habe ich nie wollen cheaten. Wenn ich anfange, dann bin ich nur noch dran. Ja, und dann hört er so schnell wie möglich nicht mehr auf. Da. Ja. Und das Coole ist, meistens fliege ich so irgendwie da ins Lava rein, fliege aber an, fange aber an, fliege rasch durch mein Teil durch und bin wieder gelöscht. Superman! Ist wieder da. Ja gut, eben, Ja, was gibt's bei raus. mir noch? Hä? Was machst du voraus? Jetzt bitte Schwert in die Hand nehmen und vorsichtig sein. Es können überall Creepers sein zu dieser Tageszeit. Zombies sind nicht ganz so schlimm, aber bei Creepers sterbe ich gerade. Ich habe da mein Gärtchen noch ein bisschen gemacht. Yeah, volles Labyrinth. Yep. Man sollte Ist jetzt durch. Ja, du darfst leider nichts kaputt machen, weil es sollte so bleiben. Ich mache mir jetzt einfach immer. Nein, ja super! Hä? Hä? Aber ist nichts kaputt. Hä? Yes, mit der Creepy, mein Freund. Ausser dem Stein. So Ja, geil. voll genial. Also das Ziel ist es eigentlich, da hinzukommen. Es ist nicht wirklich gross. Aber es ist ganz okay. So, Maha, wenn du das Video schaust, dann siehst du mal deine Platte von oben. Ui, Das sieht noch ist- klein aus. Ja, es sieht noch klein aus, aber es ist so ein neues Projekt von ihm. Ich tue da ein bisschen mitmischen, aber es ist eigentlich vor allem dies, oder? Ja, es wird einfach. Ist einfach nur mal so ein bisschen die Grundplatte so gross wird dann eigentlich Burgfestung, wie auch immer. Und es wird am Schluss schon noch mehr abgebaut. Man Es sieht sollte leider ein grad Klotz gar aussehen. Man sieht leider gerade gar nichts, weil alles noch muss nachladen, weißt du? Es ist so gross. 200 auf 200 abzählt. Ja. Und kein Block eingecheatet. Von da und vom Gerüst. Dort hinten haben alle ich hergecheatet. Wisst ihr, was ich meine? Aber es Böse ist, Mann. ah ja, es ist noch nicht wirklich viel. Nein, es ist Jesus Gott. Das ist jetzt mal, was sind's? Achtel, Siebtel oder so vielleicht. Ah, es geht ein Weile auf jeden Fall. Ja. Pressiert er nicht, pressiert er nicht. Nein! Nein! Ui! Oh, ich sehe nur einen Creeper. Ui! Ui! Ui, was machst du da unten? Ja, ich bin gerade runtergefallen. Voll genial. Finde ich nicht. Einmal hast du mein Teil gerettet. Mein Mais. Flieg doch mal schauen, Maha. Hey, heb die Schnurre. Hast du irgendetwas dabei? Was kannst du haben? Hast du irgendetwas dabei? Was dabei? Ja, etwas Baubares. Ich will nicht meine Erde verbauen. Willst du das letzte Show weitermachen oder nicht? Ja, ich komme ja, bist ruhig. Nein. Erde verbauen, das tut mir fast schon weh. Ich bin sonst mal da in meiner Burg ein bisschen am Weiterzeigen. He. Es hat sich eh nichts da. Ausser Ja, ein bisschen Wald. Irgendwie komme ich da auch noch durch. Ja, Stress nicht. Also. Eben, ich habe einfach einen Wald gemacht und der ist. Ah, ich muss ihn von außen zeigen. So. Da, alles voll. Also wir haben jetzt wirklich. Es sieht langsam recht geil aus, finde ich. Nicht wahr? Ja. Machen ja etwas. Oh, Hure, wir sind voll wüst dabei, ich sag's euch, Leute. Jetzt müssen wir da rasch warten. Auf das Schluderli an. Warte. Von wo kommst du? Wo bist du? Ah, so das Gesicht, so das Gesicht. Ja, weißt du, ich sterbe einfach gerade. Hör auf, Ja, hör auf, komm, hör ja. auf. Ja. Ich habe keine Rüstung an. Ich habe keine Rüstung an. Ich bin arm und nackt. Oh. So, was gibt's noch zu zeigen? Jetzt eigentlich schon das Letzte, würde ich sagen, oder? Ah nein, ich habe nachher noch etwas. Das habe ich jetzt vor allem auch die letzten paar Tage ein bisschen daran gearbeitet. Ich finde es eigentlich recht episch. Es ist gerade vorher fertig geworden, vor dem Let's Play. So ein Unterwassergang. Out of memory. Halt. Bis nachher. Ja, bis grad. So, und dort hinten sehen wir schon etwas. He? Aber das schauen wir erst an, wenn der Mori wieder da ist. Ich bin grad da. Jetzt ist nur mein Wägeli fahren. Nein, nein. Brauch dich. Gut, So. Und ich sag's euch, die Arbeit war so mühsam gewesen. Echt mühsam. So, da ist so mein kleines Zuhause, wenn ich meine Ruhe brauche. Kann ich mit meinen Hündli chillen, mit meinen Schweinli, wo der Maha schön einlädt. Gesicht. Er farmt sie immer ab. Für das ist es nicht gedacht. Sicher, ich cheate ja die Nahrung nicht an. Ich auch nicht. Niemand cheatet da Schweinli her. So, da ist einfach noch... Ich habe gefunden, das muss man noch gesehen haben, der Ausblick. Ich weiss auch nicht, ich find's noch speziell. Auf die Seite da! Ja, sorry. Ich hab zuerst gedacht, du hast mich verletzt, aber du bist runtergefallen, hä? Ja. Ja, ich find's eigentlich recht cool für den Anfang. Es wird noch grössere geben. Das ist nur mal die erste. Ich weiss aber noch nicht, in welche Richtung dass ich könnte dann gehen. Es wird einfach ewig gehen, bis man so ein Teil hat. Ich sag's euch, man muss... Ja, vielleicht machen wir mal ein Video darüber, wie ich's gemacht habe. Du, Auf da jeden ist ja Fall. nichts an Erde drin. Ja, eben, dort ist meine Erde drin. Nimm sie raus. Aber hat ja nichts drin fast. Was fast? Das sind auch 6, 7 Stacks gewesen. Jesus Gott, die sind in 3 Minuten verbaut. Ah ja, du nicht schwierig. Immerhin etwas. Nein, was ich ja wollte sagen, vielleicht könnte man sogar unter deiner Platte so ein riesiges von diesen Teilers machen. Was meinst du? 200 auf 200, aber mit Glas bauen. Ui, ui, ui. Nein. Irgendein, Ja. nicht ganz so gross, einfach gleich ein grosses Rundes umher und dann die alle miteinander vorbei. Ach Leute, seht ihr, meine Fantasie geht schon wieder durch mit mir. Wenn ich nur alles könnte umsetzen. Hast du noch von diesen Hecken? Nein. Schade. Habe ich vorher alles im Lager innen abgeladen für den Baum am Schluss. Eine Schere, wo wir erst 2, 3 können absäbeln können. Ich habe gerade gar nichts dabei. Da, nimm auf. Perfekt, danke. Da habe ich gerade gesehen. Geh weg, Huhn. Nein! So, perfekt. Gut, gut, gut. Gehen wir raus da. Phew. Sehr schön. Ich würde sagen, das war es. Ich tu mal Superman-mässig durchrennen. Sagen der. Und dann möchte ich euch eigentlich nur noch den Eingang von unserem Dings zeigen. Dort, wo ich ein bisschen rumprobiert habe, einfach. Das geht so. Ich glaube, eben so geht's nicht zum Hochfahren. Es geht nur zum Runterfahren. Ich muss das noch umbauen. Wollen wir mit der Eisenbahn zurück oder wollen wir schwimmen? Was meinst du? Du kannst sonst schnell fliegen. Hol dich schon ein, irgendwie. Ah, ja gut, machen wir es so. Schwimme ich schnell rüber. Ist ja chillig. So, unser neues Testgelände, da wo mein Dings war. Ich habe es im Let's Play, glaub ich, schon angekündigt. Einfach weil ich so Sachen ausprobiere, wie verhält sich das Wasser mit Schildern und mit diesen Platten. Also ganz normales Anfangsgeschissel. Da probiere ich dann irgendwie so eine Falle. Oben durch ist kein Problem. Da habe ich es probiert, irgendwie unten durchzumachen, auch mit so Druckplatten, dass wenn die rausspeuzen, dass es dann zuquetscht und was weiß ich. Einfach so ein bisschen Testerei, wie verhaltet sich's mit was und ja. Bin eigentlich nicht wirklich weit gekommen. Ausser da habe ich eine Reihenfolge gemacht. Der Greenie haben wir dann noch einen Loop eingebaut. Also, ja, das Teil habe ich eigentlich komponiert. Geschwindigkeit. Und ich habe eben gemerkt, dass da steht es auf Gras. Hast du das schon herausgefunden, Maha? Genau, so tönt es auf Sand. So auf Holz. So ist es, ich glaube, irgendwie auf Glas. Auf verschiedenen Steinen. Also da tönt es gleich auf den Steinen. Und, Geil, habe ich nicht gewusst, nein. Ja. Gut, ich habe mich noch nie wirklich mit Redstones befasst. Ja, ich eben auch nicht. Ich fange jetzt erst mal ein bisschen an. So. Aber das ist mir recht gut gelungen, muss ich also sagen. Ich finde auch, es war recht platzsparend gewesen, also man kann es noch relativ gut verstecken. Und wenn man normal läuft... Nein. Geh rasch weg, bitte. Ich will rasch das Timing. Ist gut. Haben wir's. Ah! Jetzt komme ich im Fall, ich sag das. So. Was ich auch wollte sagen, wenn man ganz normal läuft, stimmt das Timing eigentlich perfekt zum Durchlaufen. Von beiden Seiten. Auch wenn der Abstand jetzt verkehrt rum ist. Und das ist ganz einfach, oder, mit den Repeaters zu machen. Und ich bin das erste Mal so richtig stolz auf etwas, dass ich selber ohne Nachschauen, ohne irgendwas fertig gebracht habe. Gefällt mir. Sogar drei, es sind sogar drei. Zwei ist kein Problem, aber drei, Mann. Mhm. Wenn ihr mich jetzt fragt, wie ich es gemacht habe, keine Ahnung, es hat einfach funktioniert. Ich habe es dort hinten gegenüber nachgebaut. So. Ich würde sagen, das wäre es auch schon gewesen. Das wird es anders mal zeigen. Dort, es ist noch nicht fertig, aber ich möchte meine Palmen noch zeigen, die ich da abgeschaut habe in einem Video. Ja, es ist ein bisschen so, ich habe extrem viel in Videos jetzt letzte nachgeschaut, unter anderem der Sethbling, Sethbling, hat mich motiviert, um mit so Sachen anzufangen. Und ja, genial. Er hat es im Griff, ich sag's euch, schaut mir mal rein. Seit dem 2010 ist er Minecraft Let's Plays machen. So Englisch halt, aber genial. Genau, der Maha playt den Abschiedsrhythmus. Ich mach mit. Mit rechts tust du Töne verändern, gell? Yeah, gib mir den Beat! Und jetzt der, komm! Komm der! Bring mir den, bring mir den! Yeah, man! Wir sind das ultimative Duo. Nein, eben, ey, Leute, ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, wir können wieder vieles zeigen. Was meinst du? Immer wieder. Willst du noch Tschüss sagen oder willst du mich einfach töten noch? Eigentlich töten, aber ich würde auch mal sagen, Ade miteinander. Ja, ciao, ciao.